Wir befinden uns im zweiten Lockdown 2020 und leider dürfen wir kein Fitnesstraining gemeinsam machen, deswegen stelle ich euch Videos zur Verfügung. Das Aufwärmtraining ist ein gesondertes Video, was ich online stelle. Jetzt stelle ich das Trainingsprogramm 2020 vor. Das ist mit eins der härteren Programme für euch, wenn ihr das macht. 45 Sekunden Belastung, 30 Sekunden Pause. Wer es nicht ganz so hart mag, macht 30 Sekunden Belastung und 45 Sekunden Pause. Das bedeutet, der Satzanfang bei mir bleibt immer gleich. Ihr hört einfach nur früher auf. Nehmt euch so viel Gewicht, wie ihr verpacken könnt, und wenn ihr merkt, dass ihr Muskelkater bekommt von diesem Training, dann ist es ausreichend. Wenn ihr merkt, ihr bekommt keinen Muskelkater, dürft ihr beim nächsten Mal wieder etwas mehr draufpacken. Ich wünsche euch viel Spaß dabei und bleibt mir gewogen oder bleibt uns gewogen. Dementsprechend viel Spaß beim Fitness. Ihr findet unterhalb dieses Videos alle Beschreibungen zu den Übungen. Ich werde alles online stellen. Und wer Fragen hat, auf meinen Kanälen einfach einmal durchrufen und dann werde ich euch helfen. Viel Spaß! So, wir beginnen mit der ersten Übung. Kniebeuge-Variation, gestreckte Beine. Wir gehen einmal mit Oberkörper tief, Beine tief. 1, 2, aufstehen und tief, tief. 1, 2, hoch und tief, tief. 1, 2, aufstehen und 1, 2, 3, 4, 5. Wenn ihr tiefer kommt als ich, dann bitte schön. Ich bin nicht mehr ganz so gelenkig und geschmeidig. Ich bemühe mich schon. Und 1, 2, 3, 4, hoch und tief, tief. 1, 2, aufstehen und tief, tief. 1, 2, hoch und tief, tief. 1, 2, noch 5 Sekunden. Tief, tief. 1, 2, fertig. Schüttelt immer zwischen den Übungen eure Beine aus, eure Arme. Die nächste Übung, Kniebeuge rechts, links. Ihr stellt euch in einen breiten Stand. Nehmt die Hände in den Nacken. Wir haben noch 13 Sekunden Pause. In 5 geht's weiter. Hände im Nacken, Oberkörper bleibt schön gerade. Wir gehen rechts tief, links tief. Im Wechsel rechts tief, links tief. Ich weiß nicht, ob das so eine super Idee war mit dem Mikrofon, da ihr mich gleich noch bestimmt schwer japsen sollen werdet. Aber ich hoffe, das motiviert euch, damit ihr genauso hart trainiert, wie wir es sonst immer machen, wenn wir gemeinsam trainieren. Hiermit viele Grüße an meine komplette Fitnessgruppe. Wenn ich alle Namen aufzählen würde, wäre ich sehr wahrscheinlich nach dem Video noch nicht fertig. Die wichtigsten wissen genau, wie ich meine. Nächste Übung. Wir brauchen unseren Ball. Kniebeuge mit Ballwurf nach oben. Wir gehen schön tief in die Kniebeuge. Wer keinen Ball zur Verfügung hat, macht das Ganze. Hände tap auf dem Boden, einmal hochspringen. Für alle anderen, die den Ball jetzt schon parat haben, wir nehmen den Ball, gehen tief, Sprung, hoch, Wurf. Und tief, hoch, Sprung, Wurf. Jawohl. Achtet darauf, wenn ihr das zu Hause im Keller machen solltet oder wo auch immer, dass ihr euch nicht das Mobiliar donnert mit euren Bällen. Hiermit möchte ich ausdrücklich mich aus der Haftung ausschließen. Das wird ja ein Spaß. Und hopp. Mich motiviert, dass ihr hoffentlich zu Hause genauso anstrengt wie ich mich. Die nächste Übung, zweihändiges Reißen. Wir benötigen dafür 2 Kettlebälle.
geht weiter in 5, 4, 3, 2, einmal hoch, Hepp, nach oben, wieder tief. Hoch, Hepp, nach oben, wieder tief. Und mit Schwung. Einmal nach oben bringen. Hopp. Jupp. Noch 10. Noch 5. Und das letzte Mal. Hopp. Stellt euch was zu trinken parat. Dass ihr ausreichend Flüssigkeit zu euch nehmt. Noch eine Übung. Dann machen wir erstmal eine gepflegte Pause. 2 Kettlebälle hoch, Kniebeuge mit 2 Kettlebällen. Schön tief gehen, Oberkörper gerade lassen. Der Po fährt nach hinten, Oberkörper bleibt gerade. Die Knie gehen nach Möglichkeit nicht nach vorne. So, Halbzeit haben wir. Noch 10. Noch 5. 4, 3, 2, 1. Pause. Trink was. Ein Durchgang Pause bedeutet 45 Sekunden plus 2 mal 30, 1 Minute 45 Pause. Das ist nur der Pausen. Das ist anders, ohne euch zu trainieren und trotzdem zu versuchen, euch zu motivieren. Ich hoffe, ihr seid die Gedanken jetzt auch bei mir, wie ich bei euch. Ich hoffe, diese Zeit dauert nicht allzu lange an. Wir kommen da gemeinsam durch. Ihr könnt euch schon mal vorbereiten. Wir gehen auf die Knie. Ein Knie ist auf dem Handtuch, das andere ist als Kanutenstand vorne. Wir haben gleich das Gewicht rechts oben. Die Übung heißt Türkisch Gerab auf dem Kanutenstand. Und weil wir nur einen Teil der Übung des Türkisch Gerab machen, und zwar den Teil, wo die seitliche Bauchmuskulatur aktiv den Körper aufrichtet. Wir nehmen das Gewicht nach oben, das Gewicht ist rechts, rechtes Bein ist vorne. Wir beugen uns nach links, Hand auf den Boden und wieder aufrichten. Und tief und hoch und tief und hoch. Für die Fortgeschrittenen unter euch. Nehmt die linke Hand unter den Beinen durch und richtet euch wieder auf. Und so ungelenk, wie es jetzt hier aussieht, so fühlt sich das auch wirklich an. Jetzt arbeitet die komplette Bauchmuskulatur ohne Stütze von den Armen. Die seitliche Bauchmuskulatur ist die, die wir beim Golf mit am meisten benötigen. Wenn die fest ist und wenn die stabil ist, dann können wir gut drehen, dann haben wir eine gute Verbindung zur Hüfte und bringen genug Speed auf den Ball. Wir wechseln die Seite. Wenn ich nachher weniger quatschen soll, dann seht mir nach. Das ist echt anstrengend. Für diejenigen, die unter euch jetzt auf der Couch sitzen und irgendwie Chips essen, während ich den Fitness mache und sich das dann angucken, das wird nichts. Ihr müsst Gas geben.
runter von der Couch, Gewicht hoch, rechte Hand geht auf den Boden und wir gehen tief und hoch, tief und hoch, fortgeschrittene, tief und hoch, tief und hoch, im Hintergrund tief, alles hoch und tief und hoch, tief und tief und hoch, tief und hoch, Halbzeit und hoch und tief und tief und hoch und tief. Für diese Übung ist Wasser ohne Kohlensäure trinken vorher, dann habt ihr die Verbindung nicht ganz so aktiv. Eine kleine Pausenübung, das bedeutet nicht, ihr dürft jetzt Pause machen, sondern wir stehen auf und wir haben wieder eine wichtige Übung fürs Golfen, und zwar abwechselndes Schwingen. Im Golfschwung sollen die Arme schwingen und das üben wir jetzt. Wir nehmen uns eine Kettleball, bringen die zum Schwingen, indem wir sie hängen lassen und nur aus der Hüfte das Gewicht zum Schwingen bringen. Und jetzt lassen wir mit einer Hand bitte nur los, wechseln diese und immer aus der Hüfte stoßen wir das Gewicht nach vorne. Hopp, hopp, hopp. Was ich auch sehe bei dieser Übung, dass Menschen und Spieler aus den Armen arbeiten, das bitte nicht, sondern versucht die Arme einfach nur hängen zu lassen. Das Gewicht soll über den Körper katapultiert werden. Achtet darauf, dass ihr euch die Kugel nicht zu hoch an den Hintern haut oder sonst wohin. Das könnte sehr unangenehm werden, sondern lasst die Arme tief hängen und schwingt. Eine der Übungen, die noch wirklich Spaß macht. So. Ausfallschritt mit einem Gewicht über dem Kopf. So, wir stehen hinten. Das Gewicht ist rechts oben und wir machen mit dem linken Bein einen tiefen Ausfallschritt. 3, 2, 1, los. Tief und hoch. Bringt das rechte Knie auf den Boden und kommt danach wieder hoch. Achtet darauf, der rechte Arm ist immer ausgestreckt. Wer das Ganze schneller mag, bitte sehr. Wer das Ganze langsamer mag als ich, versucht das Tempo zu bekommen, dass ihr ein wenig Dynamik drin habt. Und wenn ihr merkt, dass das Gewicht oben zu schwer ist, dann nehmt einfach die Hand ohne Gewicht nach oben. Manchmal reicht eine Wasserflasche, 1 Liter. 30 Sekunden Pause. Wir wechseln die Seite, der linke Arm greift hoch, wir stehen hinten, das rechte Bein macht einen Schritt nach vorne, das linke Knie kommt tief und wir richten uns wieder auf. Tief und wieder auf. Gut. Tief und wieder hoch. Jawohl. Halbzeit haben wir geschafft. Noch 12 Sekunden. Noch 6. 3, 2, 1. Und ab. Für diejenigen unter euch, die gerne bei 3 schon aussteigen, das bedeutet, wir haben noch 3 Sekunden. Liebe Grüße an dieser Stelle an meinen guten Freund. So, ich mache schon mal ein bisschen Licht und Luft.
Ja, ein Satz verpasst. Vorgebeugtes Rudern. Wir nehmen uns wir nehmen eine Kettlebell. Eine Kettlebell steht vom rechten Fuß. Wir gehen den Oberkörper tief. Linkes Bein ist vorne, rechte Hand greift und wir rudern. Unzensiert und ungeschnitten wird dieses Video in die Welt geschickt. In der Hoffnung, dass ihr alle mitmacht und merkt, wie anstrengend Golf sein kann. Und vor allen Dingen, wenn man das regelmäßig macht, dieses Programm, wie weit man den Ball schlagen kann und wie gut es einem tut. In der Hoffnung bin ich. Und dafür quäle ich mich und dafür möchte ich, dass ihr euch selber quält. Wenn ich schon nicht da bin. Und Pause. Seitenwechsel. Gewicht steht links. Was ein schöner sonniger Tag. Heute ist Dienstag, der wahre Dienstag. Rechtes Bein ist vorne, linke Hand greift und wir gehen schön tief mit dem Oberkörper und rudern einarmig. Das hintere Knie ist bitte nicht gestreckt, sondern beide Knie sind angewinkelt. Ich halte meinen Oberkörper ganz ruhig und ruder seitlich. Wer dieses Programm hier noch nicht live erlebt hat, soll sich bitte dringend melden. Es macht live in der Gruppe mit Musik noch mehr Spaß. Ist ja so schon schön, aber das war's. Jetzt kommt eine schwierige Übung. Da bitte aufpassen. Ihr braucht 2 Kettlebälle. Wer diese Übung nicht macht, weil er Angst hat, mit den Handgelenken wegzuknicken, macht es auf dem Boden und hebt die Arme einzeln. Wer es kann, macht es auf den Kettlebellen. Eine Seite stabilisieren, die andere Seite rudern. Achtung, auf so einer Gummimatte ist es besonders schwer. Geht vielleicht lieber erstmal auf einen etwas härteren Boden. Da steht man besser und rudert abwechselnd das Gewicht hin und her. In der Menge, die mein Körper schwitzt, seht ihr, dass das Video nicht geschnitten ist. An alle anderen Golflehrer da draußen, haltet durch. Wir kriegen die Zeit irgendwie geschafft. So, jetzt muss ich auf meinen Spickzettel gucken. Wir machen eine kleine Pause. Ruhe und tiefe Windböen ist die nächste Übung. Trinkt was. Trinken, trinken, trinken. Ich erkläre einmal ganz kurz die hohe und die tiefe Windböe. Für diejenigen, die gerade so oder so Pause machen und die Übung nicht kennen, schaut zu. Für diejenigen, die die Übung schon gut genug kennen, weil sie oft bei mir waren, schaut zu. Bei der hohen und tiefen Windmühle gleichzeitig brauchen wir 2 Gewichte. Das eine Gewicht ist unten, das andere Gewicht ist oben.
In dem Fall strecken wir die rechte Hand nach oben, rotieren aus dem schulterbreiten Stand, leicht in den Knien, mit dem Oberkörper runter zu dem Gewicht, was rechts steht, schauen dabei nach oben, wobei das rechte Gewicht habe ich da oben, zu dem Gewicht, was da unten ist, und richten uns dann wieder auf. Jetzt habe ich zwei Gewichte, eins oben, eins unten. Das Ganze machen wir dann noch einmal andersrum. Einsatz wieder verpasst. Wir beginnen in 10. Das Gewicht rechts ist oben. Wir rotieren mit der linken Hand zu dem Gewicht unten und schauen dabei nach oben. Stellen uns jetzt wieder aufrecht. Das ist die Start- oder Endposition. Einmal rotieren, wieder aufrichten. Runter und wieder aufrichten. Achtet dabei, dass die Knie sich nicht strecken, sondern dass sie immer leicht gebeugt bleiben und dass der obere Arm komplett gestreckt bleibt. Macht es am Anfang ohne Gewicht. Nicht, dass ihr euch verletzt, aber rotiert so tief ihr könnt nach unten und wieder hoch. Aber jetzt kommt der Teil. Motivation brauchen über die Musik. Die andere Seite. Die linke Hand hat das Gewicht oben. Je besser euer linker Trizeps trainiert ist, umso einfacher wird es, den Schwung, den Arm schwingen zu lassen. Rechte Hand greift in der Rotation und aufstehen. Wir schauen nach oben und wieder aufrichten. Und tief. Und wieder hoch. Und tief. Und wieder hoch. Hier geht tief. Und wieder hoch. Nochmal. Und wieder hoch. Wir rotieren. Und wieder hoch. Halbzeit. Und tief. Und wieder hoch. Und tief. Und wieder hoch. Noch 10. Noch 5. Noch 3. Einmal noch. Und ab. Die Gewichte können weg. Jetzt kommen wir zu den leicht Cardio angehauchten Sprungteil. Fürs Golfen brauchen wir ganz viel Sprungkraft. Die holen wir uns aus den Füßen. Und dafür üben wir das Springen. Wir springen von vorne nach hinten und holen Schwung über unsere Arme. 45 Sekunden lang. Hoch, zurück, hoch, nach vorne. Achtet dabei darauf, dass ihr euch bei der Landung, so gut es geht, nicht hört. Dass ihr die Füße nicht aufschlagt, sondern dass ihr weich landet und euch abfedert. Noch 10. Noch 3, 2, 1. Vielleicht stelle ich zwischendurch bei der Videobearbeitung den Ton einfach mal ab, damit ihr nicht glaubt, ich hätte gar keine Kondition. Mein Gott. Wir springen von rechts nach links. Sprung nach links, Sprung nach rechts. Dabei drücken wir uns seitlich ab, wie beim Golfen. Über 1 und 3. Über den dicken Zeh, Grundgelenk und über die Hacke. Nach Möglichkeit nicht nur über die Zehenspitzen oder über den ganzen Fuß womöglich, sondern immer schön seitlich abdrücken, mit dem anderen Bein wieder auffangen. Und stopp, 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 stopp.
alle nicht da. Warte. So, was kommt jetzt noch? Irgendein Sprungmaß. Ach, ich habe die Reihenfolge vergessen. Egal, dann machen wir den jetzt. Den Ausfallschritt. Sprung. Danach gibt es eine Pause. Komm. Noch ein Sprung. Wir gehen in den tiefen Ausfallschritt. Mit den Armen Schwung holen. 3, 2, 1 und hoch. Seitenwechsel, hoch. Seitenwechsel. Jawohl. Noch 15. Ist gleich vorbei. Durchhalten. Komm. Es geht noch. Nicht schlapp machen. Noch 2. 1. Pause. Super bis hierhin. Für diejenigen, die jetzt auf die Couch wollen, es dauert nicht mehr lange, dann seid ihr fertig. Trinken, trinken. Und da werde ich definitiv den Pulver schreiben. Oh Gott. Das hilft ja auch nicht mehr mit dem Mikrofon. In einer Minute geht es weiter. Jetzt kommen die gemütlichen Sachen. Also keine Angst davor. Jetzt wird es noch schlimmer. Jetzt gehen wir auf den Boden. Ihr könnt schon mal euer Handtuch vorbereiten. Handtuch vorbereitet. Wir brauchen den Ball. Für diejenigen, die unter euch viele Liegestütze können und machen, geht auf die Füße. Für diejenigen, die es nicht können und nicht machen, bleibt auf den Knien. Der Ball ist links. Wir gehen in die Liegestützposition und wir machen Liegestütz. 45 Sekunden. Jeder in seinem Rhythmus. Halbzeit haben wir bestimmt schon. Wenn die Kraft nachlässt, geht auf die Knie, wenn ihr nicht mehr könnt. Und wenn ihr das auch nicht mehr könnt, dann bewegt euch wenigstens ein wenig hoch und runter. Je öfter ihr das macht, umso besser wird's. Versprochen. Kondition baut sich nicht auf von Zuschauen, sondern nur von Machen, Regenerieren, Wiedermachen. Rechte Seite auf den Ball und wir gehen tief und hoch, tief und hoch. Und wer glaubt, dass er mehr Regenerationsphase braucht als andere Menschen, der irrt. Dementsprechend regeneriert man vielleicht zu viel und muss wieder von vorne anfangen. Deswegen bleibt dabei, sucht euch eine Möglichkeit, ich gehe auf die Knie, sucht euch nach Möglichkeit einen Fitnesscoach, der sich damit auskennt, der euch berät, der sagt, okay, nach der Übung kommt der Muskelkater und danach müsst ihr euch 2-3 Tage regenerieren und dann weitermachen.
Wer Empfehlungen dieser Art braucht, kann sich gerne bei mir melden. Ich habe ganz viele nette Menschen um mich herum, die in der Fitnessbranche arbeiten, die da ausgebildet sind. Sind zwar auch da, schon ausgebildet, aber nicht so gut wie ein ausgebildeter Fitnesstrainer. So, die nächste Übung. Ich habe das nicht so weit weg. Ganz schön nicht verlesen. Oh nein. Meine Lieblingsfassübung. Meine Gruppe weiß ja wahrscheinlich jetzt schon, dass ich die gar nicht machen wollte. Aber ich werde die Uhr neu starten. Russian Twist. In 10. Nehmen den Ball. Füße in die Luft. Und wir rotieren. Von rechts nach links. Rechts nach links. Noch 30 Sekunden. Halbzeit. Noch 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aus! Ehrlich, das ist nicht meine Lieblings. Wir brauchen den Ball nochmal. Wir legen uns auf den Rücken. Füße sind auf dem Ball. Kopf liegt ab. Wir heben den Oberkörper nach oben, Hüfte heben. Jetzt ein Bein in die Luft. Bei mir ist es das linke. Wenn ihr das andere oben habt, ist nicht schlimm. Wir wechseln so oder so gleich. Der Bauch ist fest. Also das, was geht. Und wer kann, hebt jetzt die Arme hoch. Oh Gott. Wenn der Krampf im Oberschenkel unten einsetzt, durchhalten, Po hoch, Arme hoch, Bauch fest. Noch 3, 2, 1. Wir wechseln die Seite, beide Beine hoch, Po hoch, rechtes Bein ist in der Luft, linkes Bein hält die Brücke und wer kann, nimmt die Arme nach oben, findet erst euer Gleichgewicht, sonst fallt ihr hoch. Bauch ist fest, Po ist fest, Beine sind fest, das andere liegt fest, hier, hoch damit. Macht euch die Musik laut. Komm hoch! Das geht höher! Auch scharf für alle! Wir gehen in die Liegestützposition ohne Ball. Wir gehen in die Liegestützposition und heben abwechselnd. Einen Arm hoch, einen Arm tief. Einen Arm hoch, einen Arm tief. Einen Arm hoch, einen Arm tief. Wer jetzt glaubt, ha, schöne Übung, ist ja gar nicht schwer, der hat recht. Das ist eigentlich so eine Notübung.
bisschen Pause machen. Die nächste Übung kommt bestimmt. Okay, jetzt kommt schon mal meine. Jetzt nicht lesen, was kommt. Diagonales Körperbrett. Nein, stimmt gar nicht. Doch, diagonales Körperbrett. So. Wir gehen in die Plank-Position auf die Unterarme und wechseln. Linker Arm, rechtes Bein, rechter Arm, linkes Bein in die Luft. Und immer im Wechsel. Versucht den Oberkörper dabei gerade zu halten, also nicht so wie ich hier und rumschwanken, sondern versucht fest und gerade zu bleiben. Und wechseln. Und rechter Arm in den Boden, linker Arm in den Boden. Und das andere Bein noch. Immer im Wechsel, diagonal. Ein Durchgang Pause. 1 Minute 45. Pause. Am besten legt ihr euch einfach flach auf den Boden und atmet. Das Schlimme ist, diejenigen, die jetzt glauben, boah, der ist ja völlig kaputt, das macht er nur, damit ihr im Video seht, dass er so viel macht. Nein, das macht er immer. Der ist nicht verrückt. Der will euch nicht nur quälen, der quält sich auch selber. Wahnsinn. Wahnsinn. Aber glaubt mir, liebe Leute, es ist so, wie es ist. Wenn ich das nicht machen würde, würde ich den Ball nicht so weit hauen. Und ich wäre nicht so fit. Und wenn ihr euch die Golfer auf der Tour anschaut, dann seht ihr, das Spiel ändert sich. Die Jungs und die Mädels und die dazwischen sind alle top fit. Endspurt. Seitliche Planks. Stufe 1. Seitlicher Plank auf dem Knie. Wer das kann, mit Beinaktivität. Stufe 2 auf den Füßen, meine Fortgeschrittenen. Wir gehen alle hoch und wir gehen hoch mit Beinaktivität. 1, 2, 3, 4, halten und 1, 2, 3, 4, halten und 1, 2, 3, 4, halten und 1, 2, 3, 4, halt und 1, 2, 3, 4, halt und 1, 2, 3, 4, halt. Letzte Mal. 1, 2, 3, 4. Nur noch halten. Bleib oben. 3, 2, oh, schon aus. Seitenwechsel. Dreht euch auf die andere Seite. Weiter in 10, in 5, 4, 3, 2, wir gehen hoch und 1, 2, 3, 4, halten und 1, 2, 3, 4, halten und 1, 2, 3, 4, halten und 1, 2, 3, 4, halten
und 1, 2, 3, 4, halt, noch 10, 1, 2, 3, oh, ich habe gelogen, ich habe mich verguckt, nochmal, noch 10, 1, 2, 3, 4, nur noch halten, noch 4, 3, 2, 1, Gott, aus. Unterarmstütz mit einbeiniger Streckung für den Po-Muskel. Der Gluteus Maximus, der Sprungmuskel, den wir brauchen, der nicht nur gut aussehen soll, sondern den wir auch bitte benötigen zum festes Stehen, zum Abdrücken. Hoch damit. Vorne tief. Oben hoch, tief, hoch, tief, hoch, tief, hoch. Jawohl. Macht die Musik noch lauter. Wir kommen in den Endspurt. Pause. Wir gehen wieder in den Unterarmstütz. Auf die Knie in 10, 9, 5, 4, 3, 2. Das linke Bein arbeitet. Hoch, tief, hoch, tief, hoch. Jawohl, super. Schön hoch und tief und hoch und tief und hoch und tief. Jawohl. Unzensiert und durchgeschwitzt. Ich glaube, so werde ich dieses Video nennen. Ich verstehe gar nicht, ich habe gestern noch gegoogelt und geguckt und andere Videos, wie es man am besten dreht. Seitlicher Unterarmstütz mit Crunch. Wir gehen hoch und jetzt 1, 2, 3, 4, halten und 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 1, 2, 3, 4, halten. Letzte Mal. 1, 2, 3, 4. Nur noch halten. Und aus. Wer jetzt nicht schwitzt und wem es jetzt nicht wehtut, der sollte nicht. So. In 6, 5, 4, 3, 2. Wir gehen hoch und Crunch. 1, 2, 3, 4. Halten. Und 1, 2, 3, 4. Halten. Und 1, 2, 3, 4. Halten. Und 1, 2, 3,
4, halt und 1, 2, 3, 4, halt, noch 15, 1, 2, 3, 4, halt, letzte Mal, 1, 2, 3, 4, nur noch halt, 2, 1, aus, ja. Wir haben nicht mehr viel. Trink was. Trink was. Wir haben noch 2 Übungen. Trink noch mal einen Schluck, dann sind wir durch. 2 Übungen machen wir noch. Die letzten Übungen beginnen in 10. Einbeiniger Plank. Wir gehen auf die Unterarme. Linkes Bein ist auf dem Boden. Rechtes Bein ist in der Luft. Oberkörper, Po ist eine Achse. Achtet darauf, dass ihr nicht zu hoch kommt mit dem Po. Versucht euch durchzuhalten. Wer gar nicht mehr kann, darf das Bein auf dem anderen ablegen. Wer das nicht mehr kann, geht auf die Knie. Versucht das Bein in der Luft zu halten. Und wer noch kann, kann den linken Arm in die Luft nehmen und sich damit ausgleichen. Oder so Spielereien, die Körpersäge machen. Versucht euch auf einem Bein zu halten, Po tief. Es ist die vorletzte Übung. Die natürlich jetzt noch auf der anderen Seite stattfindet. Dann ist es die vorletzte Übung vor der wirklich letzten Übung. Feste versprochen. Vorletzte Übung. Einbeiniger Plank. Rechtes Bein ist auf dem Boden. Linkes Bein ist in der Luft. Wir planken, also das Brett, Körperbrett, 45 Sekunden halten. Quält euch noch ein bisschen, komm. Das ist die letzte Übung, vorletzte Übung meine ich. Die letzte kommt mit Ball. Ihr habt es gleich geschafft. Durchhalten. Jawohl. Wer jetzt noch dabei ist, der schafft auch die allerletzte Übung. Wir brauchen den Ball. Berühmte Personen, die immer so machen. Wir gehen in die Raute, legen die Hand auf den Ball als Raute, gehen auf die Knie, lassen uns mit dem Oberkörper auf den Ball fallen und drücken uns dann wieder hoch. Liegestütz für den Trizeps auf einem Ball. Und für diejenigen, die noch richtig Power haben, geht auf die Füße. Macht die Liegestütze auf den Füßen. Drückt euch nach oben. Für mich reichen rein. Macht dann auf den Knien weiter. Die Damen, versucht so tief wie es geht runterzukommen und wieder hoch. Wenn ihr nicht hier schon auf den Füßen seid. Die Herren, bringt den Ball bis zum Brustkreuz und wieder hoch. Der kann, federt sich oben noch ein bisschen. Holt noch mal alles raus.
Spaß. Dankeschön. Sehr gut gemacht. Für alle, die jetzt bis zum Ende durchgehalten haben. Glückwunsch. Ich verspreche euch, ich mache das auch nicht nochmal jetzt in der Härte. Ich werde vielleicht noch das eine oder andere Video drehen, aber dann etwas leichter. Wobei, am Ende werden die immer hart. Wir gehen noch in die Dehnung. Ich möchte, dass ihr euch aufstellt. Einmal abdrücken. Stellt euch auf das linke Bein. Das rechte greifen wir am Spann. Knie kommt zusammen, Hüfte kommt nach vorne, Schultern raus. Bauchbein. Und jetzt ein bisschen Druck am Bein ausüben und mit der Hand ziehen. Das Ganze halten wir für 5 Sekunden. Jetzt wird ausgeschüttelt, vorne gegriffen. Wir ziehen das Bein hoch, bleiben auf einem Bein stehen. Schütteln das Bein aus, wechseln die Seite. Linke Seite greift, Knie zusammen, Becken nach vorne, Schultern raus, Brust raus, Schultern zurück, so rum. Bauch rein, alles hin und her. Bisschen Druck aufs Bein, dann ziehen, das halten wir für 5 Sekunden. Einmal ausschütteln, vorne greifen, ausschütteln, vorne greifen, hochziehen, loslassen, Beine ausschütteln. Wir stehen hüftbreit, so, holen Tiefluft. Lassen den Oberkörper einmal tief fallen. Ziehen uns mit den Hand, mit den Fingern unter die Füße. Ziehen den Oberkörper so tief runter, wie es geht. Ziehen uns an den Waden tief. Langsam hoch mit dem Oberkörper. Strecken den rechten Arm nach vorne aus. Greifen mit der linken Hand den Ellenbogen, rotieren nach links, der Blick geht nach rechts. Das halten wir für 3-4 Sekunden. Ausschütteln. Der linke Arm geht nach vorne, wir greifen mit der rechten Hand den Ellenbogen, rotieren nach rechts, der Blick geht nach links. Jetzt lassen wir wieder los, greifen mit der rechten Hand oben rüber, greifen mit dem Ellenbogen, mit der linken Hand den Ellenbogen, ziehen den Ellenbogen, nehmen jetzt das rechte Bein über das linke und dehnen uns nach links. Wir richten uns langsam auf, stellen uns zurück. Die andere Hand, linke Hand zum rechten Ohr, mit der rechten Hand den Ellenbogen ziehen. Das linke Bein geht über das rechte, wir dehnen uns nach rechts. Richten uns langsam wieder auf. Hüftbreiter Stand, nochmal Tiefluft holen. Oberkörper fallen lassen. Langsam hoch. Noch 3 mehr. Tiefluft holen. Fallen lassen. Langsam hoch. Noch 2 Mal Tiefluft holen. Und fallen lassen. Das letzte Mal. Wir kommen hoch. Tiefluft holen. Wir bleiben oben. Für alle anderen, die das erste Mal dabei waren, die Abschlussübung ist nur für euch. Nehmt eure rechte Hand, klopft euch auf die linke Schulter. Das habt ihr gut gemacht. In dem Sinne, Dankeschön, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, wir sehen uns ganz bald wieder hier in den Hallen oder draußen beim Fitness. Bleibt gesund, macht täglich Sport, geht raus, geht an die frische Luft, geht Golf spielen. Wir sehen uns. Bis ganz bald. Haltet durch. Euer Michael.